diesem Video schauen wir uns die 7 Schlafphasen an, also was passiert vom Einschlafen bis hin zum Austritt des Körpers und wie du den Austritt am besten machen kannst. Die 7 Schlafphasen. Ein sehr wichtiges Thema, finde ich, weil wir schlafen jeden Tag ein und wir wissen gar nichts darüber. Es gibt sehr wenig Schlafforschung und deswegen ist es umso wichtiger, sich damit zu beschäftigen, dass es Menschen gibt, die sagen, ich analysiere mich selbst beim Schlafen, ich beobachte mich und finde heraus, was ich da gerade erlebt habe und versuche das irgendwie zu interpretieren und zu deuten. Und in diesem Video schauen wir uns die 7 Phasen an. Ja? Also, was passiert in den unterschiedlichen Schlafphasen bis zum Austritt aus dem Körper? Weil wenn du in einer Traumrealität bist oder in einer außerkörperlichen Erfahrung, in einem luziden Zustand, in einer Seelenreise, dann bist du ja nicht mehr in deinem Körper, sondern erlebst eine komplett andere Wahrnehmung. Und wenn du das Video von letzter Woche gesehen hast auf meinem YouTube-Kanal, dann weißt du ganz genau, was ich meine und was diese 14 Faktoren sind, die dir helfen, über diese Brücke zu gehen. Ja? Also die erste Phase ist die Entspannungsphase. Und die Entspannungsphase basiert immer auf 2 Faktoren. Auf der einen Seite körperliche Entspannung und auf der anderen Seite geistige Entspannung. Ja. Ich habe hier Folgendes aufgeschrieben. Entspanne dich, komm in die Gedankenstille und bewerte nichts mehr. Also versuche nicht über etwas nachzudenken, sondern versuche nichts zu bewerten und halte dich an die Richtlinien, die ich dem letzten Video gehalten habe, wenn du in diese 7 Phasen bewusst eintreten möchtest. Ja. Zum Beispiel ein Mantra mit 2 Silben, wie zum Beispiel Balink, Soham, Kalink und so weiter, hilft dir, dein Unterbewusstsein zu konditionieren, in einer Loop zu halten und zu beschäftigen, damit du nicht über irgendwas nachdenkst, damit deine Gehirnfrequenzen tiefer kommen. Ja? Das kannst du innerlich vorsagen. Und es geht darum, so schnell wie möglich den Verstand auszuschalten und du wirst dann sehr schnell merken, dass dein Puls immer langsamer wird und versuche bewusst deinen Herzschlag zu spüren und ihn bewusst zu reduzieren, also dass du eins wirst mit dem Herzschlag und dann versuche, wie so ein Pulsieren, also wenn dein Herz klopft, versuche da ein Pulsieren in dir zu erzeugen, ein pulsierendes Gefühl, dein Bewusstsein mit diesem Herzschlag zu koppeln, gleichzeitig zu pulsieren mit dem Herzen. Und dann versuche langsamer zu pulsieren. Denn der Muldon, er hat ein Buch darüber geschrieben, hatte eine Herzkrankheit und sein Herz schlug 30% langsamer als das anderer Menschen. Und er hatte jede Nacht außerkörperliche Erfahrungen. Der Arzt hat ihm dann eine Tablette gegeben, damit sein Herz schneller schlägt, das war normal für uns. Und dann hatte er keine mehr. Dann hat er die Tabletten abgesetzt und dann hatte er wieder seine außerkörperlichen Erfahrungen. Das heißt, es ist auf jeden Fall ein Zusammenhang zwischen wie schnell dein Herz schlägt und wie schnell du über diese Brücke kommst, wenn du das letzte Video gesehen hast. Ja. Und deswegen versuche bewusst Übungen zu machen, die deinen Herzschlag reduzieren. Also die erste Phase ist die Phase, wo du bewusst dich entspannst, deinen Verstand entspannst und deinen Körper entspannst. Die zweite Phase ist eine Art Körperkribbeln. Ja. Ich habe hier stehen, provoziere ein Körperkribbeln, schicke dazu Entspannungsenergie bewusst durch alle Körperteile. Spürst du noch deine Hand? Wenn ja, wo ist sie? Also die Kunst ist, dass du in einen Zustand kommst, dass du nicht mehr weißt, wo ist deine Hand, wo ist dein Fuß, liegst du, sitzt du und so weiter. Ne? Mach einen Bodycheck. Das ist das, was du in Gate 4 zum Beispiel lernst, dass du einen Bodycheck machst, dass du einen ganzen Körperteil durchgehst und dann deine Muskeln so gut entspannst, dass du dann von deinem Körper aus dich ausdehnst. Da gibt es eine Studie darüber, desto intensiver du Körperteile machst, erzeugst du obere Theta-Wellen und wenn du dann deine Ausdehnung machst, wie in G4, dann geht es von den mittleren Theta-Wellen in die unteren Theta-Wellen Richtung Delta und ab den Delta ist dann Austritt sehr einfach möglich. Ja. Ein Tipp von mir, mache vorher körperliche Entspannungsübungen, bevor du dich hinlegst an diese 7 Phasen. Denn du legst dich hin aus dem Alltag heraus und im Alltag gibt es verschiedene Dinge, die über 70% deiner Anspannung verursachen.
Das erste sind die Augenmuskulaturen, also gibt es die Übung, dass du deine Augen zumachst und dann ganz bewusst mit Suggestionen, mit einer Hypnose, deine Augenmuskulatur entspannst, dass du deine Bewusstheit hinlegst, dann sagst du in dir, meine Augenmuskulatur wird immer lockerer, und mit jedem Atemzug wird sie immer lockerer und entspannt sich immer mehr. Und je mehr sie sich entspannt, desto tiefer falle ich in eine tiefe Entspannung und so weiter. Ne? Dann dein Kiefer, weil du redest den ganzen Tag, also du schaust den ganzen Tag, darum deine Augen, dann das Kiefer, da dieselbe Übung, du kannst auch deinen Mund aufmachen und genau hier in diesen Knochen reinfahren, also so, und dann dagegen drücken und dann kurz loslassen und dann wirst du merken, wie dein Kiefer auf einmal vollkommen entspannt. Ja. Dann deine Hände, also deine Hände schön ausschaken und vielleicht wirklich so rausdehnen, damit sie sich vollkommen entspannen, denn die Hände bewegen wir den ganzen Tag und schlussendlich dann die Zunge. Ja. Es gibt natürlich noch weitere Übungen für körperliche Entspannung, die kannst du vorher machen, empfehle ich auf jeden Fall. Ja. Am besten ist halt einfach G4 zu trainieren, dann diesen Zustand zu erleben, wo du komplett entspannt bist, dann diesen zu verankern und dann geht es ganz easy. Ja. Wenn du das jeden Abend vorm Schlafengehen übst, das ist der Trick daran, vorm Schlafengehen immer körperliche Entspannung und dann geistige Entspannung und dann sozusagen deinen Bodycheck machen, dann wird das immer schneller gehen und immer brauchst du nur noch ein paar Sekunden, wo du das einfach im Geiste durchgehst oder einfach das Codewort sagst, dann das Gehirn hat eine Rückkopplung, ich kenne den Zustand, ich weiß, wie es ist, meinen Körper zu entspannen und dann führt es dich sofort über die halbe Brücke. Ja. Dann kommt eben dann irgendwann dieser Punkt, wo du das Körpergefühl komplett verlierst. Ja. Hab hier stehen, möglicherweise nimmst du in dieser Phase ein Wabern deiner Körperteile wahr. Du hast zum Beispiel das Gefühl, dass deine Hand komisch an einer Stelle liegt, obwohl sie eigentlich gar nicht da liegt. Du kannst nicht mehr genau zuordnen, wo sich der ein oder andere Körperteil befindet und du fühlst deinen Körper entweder überhaupt nicht mehr oder fühlst dich wie in einem Raum, wie in einem anderen Bewusstseinszustand, wo du einfach nicht mehr weißt, wo bist du eingeschlafen, wo bist du gerade. Wenn du es zum ersten Mal das erlebst, dann kann es ein bisschen panisch sein, weil du das einfach nicht kennst, aber später wird das einfach ganz normal. Es ist einfach ein Bewusstseinszustand, wo du dein Bewusstsein disconnected hast vom physischen Körper. Ja. Und wenn du das geschafft hast, dann hast du sozusagen Phase 3 von 7. Und ab hier können verschiedene Sachen kommen, die dann auftreten. Übrigens, bis hierher kann es sein, dass du über diese 7 Phasen gehst, dass du keine einzige diese sind nicht linear, also dass du keinen einzigen dieser 7 erlebst. Es kann sein, dass sich manche verdrehen, dass sich manche vertauschen, dass manche gar nicht vorkommen bei dir. Also ich hatte zum Beispiel das, was danach kommt, sind Blitze. Hatte ich ganz selten, ich glaube nur 2-3 Mal. Ja. Aber ich hatte sie, ja, und meistens aber nicht, aber sie kommen dann meistens in diese Phase, ja. Und zwar, das ist so das nächste, wenn du Blitze siehst, wechselt dein Bewusstsein in den Astralkörper, ja, also wo es einfach so einfach mal helles Aufleuchten ist. Das ist dir vielleicht am Anfang, wenn du ohne Schlafmaske das Ganze übst, ist es vielleicht so anders, ja, weil ohne Schlafmaske denkst du dann oft, vielleicht hat da draußen ein Blitz eingeschlagen oder jemand hat das Licht eingeschaltet. Aber wenn du Schlafmaske aufhast, dann weißt du, von wo kommt das Licht her? Warum ist es auf einmal so hell? Dann weißt du, da passiert gerade was, dein Bewusstsein wechselt gerade. Ja? Und der Astralkörper ist ein Energiekörper, er leuchtet, er ist Energie, er ist Licht. Und wenn du Blitze siehst, dann heißt es nur, dass dein Bewusstsein jetzt sich mit ihm verschmilzt. Ja? Die Blitze kannst du schneller erzeugen, indem du dir vorstellst, dass du gerade durch das Universum fliegst. Also visualisiere, dass du durch das Universum fliegst, dass dir Sterne entgegenkommen, ja, und dass diese Sterne vorbeiziehen lässt. Also erschrecke dich nicht, und dass diese Sterne dann anfangen zu blitzen und eins mit dir werden. Ja. Erschrecke dich nicht vor dem Blitzen und versuche es als etwas Normales anzusehen. Überschwängliche Freude katapultiert dich schnell wieder zurück in Phase 1. Das ist ganz wichtig zu wissen. Ja. Dann Phase 5. Das ist das, was ich relativ häufig hatte, was auch oft in den Büchern beschrieben wird. Ein Knall oder eine Vibration. Wie hört sich das an? Der Knall in der Phase kann sehr laut sein, als ob ein Zug vor dir anhält oder bremst oder als ob ein Flugzeug genau über deinen Kopf landet. Also ziemlich brutal laut. Gibt es auch verschiedene andere Geräusche, aber das sind so das, was meistens vorkommt. Der Knall entsteht, wenn sich die zwei Frequenzen, also musst du dir vorstellen, die physische Realität basiert auf einer Frequenzebene und die astrale oder eine andere.
Und wenn du mit dem Bewusstsein natürlich wach bist und dann gehst du mit dem Bewusstsein von über die Brücke zur anderen und dann gibt es in der Mitte so eine Überlagerung von zwei verschiedenen Realitäten. Und dein Bewusstsein bricht die Zeit, geht in die andere rüber und in der anderen wirst du wieder rekonfiguriert und dann wird das, was parallel gleichzeitig geschehen ist, auf beiden Ebenen, hier auf der anderen Seite dargestellt, entweder hier oder da, als Knall, als Vibration und so weiter, weil sich zwei verschiedene Sachen zusammengetan haben und das Gehirn kann das nicht verarbeiten und interpretiert das als ein Knall, also wo halt irgendwas passiert oder wo alles vibriert. Ja? Und das ist so das, was ich daraus gedeutet habe, weil das zusammenhängt damit. Ne? Also es ist so eine Doppelfrequenz, die sich das ergibt. Verfalle dabei nicht in Erklärungen und lass deinen Verstand ausgeschaltet, sonst kann dich das schnell wieder zurückwerfen. Und es ist nicht so, wenn die Vibration zu Ende ist, dass du dann sofort austreten kannst, sondern versuch dich dann zu beruhigen, deinen Herzschlag zu beruhigen und einfach das Ganze locker zu sehen. Und schauen wir uns die nächsten Phasen an. Die nächste Phase ist Aufbau des Traumbildes. Ja. Dann fängt es nämlich an, dass sich dein Bild aufbaut, also nach dem Kanal der Vibration fängt es an, das Traumbild sich aufzubauen. Erst nimmt man einige Bilder wahr, die vorerst keinen Sinn ergeben. Mit der Zeit wird die Geschichte immer deutlicher. Wichtig ist dir, dass du in dieser Phase passiert es oft, dass man sein Bewusstsein verliert, dass du dich einfach nicht in diesen Traum verlierst. Ja? Also du bist jetzt komplett luzid in einem Aufbau von einem Traum. Ja? Erst nimmt man einige Bilder wahr, die sich vorher keinen Sinn geben. Mit der Zeit wird die Geschichte immer deutlicher. Du sollst etwas warten, bevor du in den Traum eingreifst. Das ist ganz wichtig, das Ganze baut sich jetzt erst auf. Ja. Sonst bricht das Bild schnell wieder zusammen. Ja. Und dann bist du sofort wieder wach. Allerdings auch nicht zu lange warten, denn sonst schläfst du wieder ein. Aber das ist ganz wichtig in dieser Phase. Also da musst du für dich so ein Feingefühl entwickeln, wann kannst du eingreifen und ab wann ist es stabil, die ganze Sache. Ja. Ich habe dazu ein Video gemacht, und zwar luzides Träumen, 7 Stunden oder sowas, glaube ich, heißt das, auf meinem Kanal. Da habe ich dir eine Methode vorgestellt, wie du damit umgehen kannst, ja, falls du luzid wirst. Austritt und Kontrolle, das ist die 7. Phase, das ist so das, was du tun kannst, um dann deine Realität zu verformen. Ja. Nachdem du bewusst durch die Schlafphasen gewandert bist, gibt es viele Möglichkeiten, die du nun erleben kannst. Also auf der einen Seite einen luziden Traum erschaffen, wo du gerade dabei bist, den zum aufzubauen, also über die Traumebene in den luziden Zustand. Dann eine außerkörperliche Erfahrung, also eine Astralreise. Und das geht, indem du deine Hände ausstreckst, dich nach hinten fallen lässt und dann dich in den physischen Körper katapultierst. Oder ich stelle mir oft den luziden Traum auch vor, ich steige in den Aufzug, drücke Astralreise und dann greife ich auf die Wand und dann vibriert der Aufzug, weil er sich bewegt und dann vibriere ich und dann bin ich meistens dann schon außerkörperlich, das klappt auch gut. Oder eine Seelenreise indizieren, das geht, indem du in luziden Zustand zum Beispiel einfach in den Himmel fliegst und dabei sagst, ich möchte jetzt eine Seelenreise erleben, dann wechselst du in den Mentalkörper und kannst eine Seelenreise erleben. Dann kannst du zum Beispiel Kontakt mit deinem höheren Selbst aufbauen, indem du die Absicht beim Fliegen ins Universum sagst, höhere Selbst jetzt oder verbinde dich mit deinem höheren Selbst und so weiter. So sieht es aus, das sind die 7 Phasen. Das war ein kleiner Ausschnitt aus meinem Live-Seminar. Es gibt jetzt durch Corona keine Live-Seminare. Jetzt habe ich das Ganze online gemacht, also die Seminarmitschnitte plus Ergänzungsvideos wie dieses oder das letzte. Und dort bringe ich dir das Ganze bei und gehe sehr, sehr tief in die Thematik ein. Also wenn du Interesse und Lust hast, schau einfach auf der Webseite nach, die ich dir hier unten einblende. Dort findest du den Online-Kurs und den Seminarmitschnitt dazu. Gut, wenn dir dieses Thema gefallen hat, dann lass mir auf jeden Fall ein Like da und erzähl mir bitte, wie du diese 7 Phasen erlebst, wenn du dran übst und was bei dir passiert. Mich würde sehr, sehr interessieren, was für Phasen kommen bei dir. Wo tust du dir schwer? Schreib mir Fragen auf und ich überlege mir dein eigenes Frage- und Antwortvideo zu machen. Beziehungsweise schreib mir hier die Fragen dazu auf und ich mache ein Live auf Instagram und gehe dann persönlich diese ganzen Fragen durch und vielleicht macht er auch sogar ein eigenes Frage-Antwort-Video. Das würde mich sehr, sehr interessieren. Gut, in dem Sinne vielen Dank fürs Zusehen, es war mir eine riesengroße Freude und wenn du meditieren möchtest mit mir und mit 1500 Leuten gleichzeitig, dann gehe auf die Webseite gruppenmeditation.com, melde dich dort an, kostenlos und wir meditieren 3-mal die Woche gemeinsam, machen verschiedene Übungen, geführte Meditationen, eigene Techniken, die ich dir dort vorstelle, alles kostenfrei
Und ja, sei dabei in der Community, es wäre mir eine riesengroße Freude. Also in dem Sinne viel Freude und wenn dir das Video gefallen hat, lass mir ein Like da und wir sehen uns dann im nächsten Video am Sonntag um 9 Uhr wieder. Tschüss, Baba.